Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Raft mit dem lieben Manu. Hallo. Genau. Lang, lang is her. Ja, mir haben in der Zwischenzeit einmal kurz unser Schiffchen umpackt, weil das irgendwo in Buxtehude gestanden is. Ja. Mir haben uns gedacht, ja, oh, mein Pulli schaut komisch aus. Haben uns dann gedacht, okay, mir müssen jetzt unbedingt umpacken. Apropos Pulli. Magst du aufstehen oder soll ich aufstehen? Oh, schau mal, was ich hab. Mir können auch beide aufstehen. Ich muss gar nicht aufstehen. Das musst du weg. Oh, guck einmal. Ah! Merch! Aber was heißt unser eigener Merch? Gibt's noch nicht offiziell zum Bestellen dort irgendwie. Aber so ein kleines Geburtstagsgeschenk an den lieben Manu. Was er sonst noch an seinem Geburtstag da hat, seht's auf Instagram. Instagram gibt's ganz viele Neuigkeiten. Genau. Ja. Seht's aber so, so tagesaktuell, was so bisher so passiert. Genau. Aber zurück zum Spiel. Mir sind letztes Mal bei der Ranger Station gewesen. Ranger Station. Ranger Station. Das war der Ja, was? Station 1. Oder? Was? Das war Station 1, oder? Von drei. Das weiß ich nicht. Stimmt, wir müssen ja auf die anderen Towers. Ja, genau. Oh, schau mal, der hupft schon wieder was umeinander. Hey, bevor wir noch weiter weggehen. Ja. Hat nicht einmal einer gesagt, wir sollten mal ein Fangnetz bauen? Ach, das machen wir in einer Sonderfolge, da machen wir Animal Catching. Animal Catching. Können wir doch nicht. Wir können nur Insektennetzen. Ja, vielleicht finden wir das auch noch, was wir Aber wir brauchen mal ein Beehive, also Bienen. Du bist, ja, Stock. Genau. Nein, ich bin nicht hei. Ranger Station und Relay Station 2 und wir waren rechts, oder? Genau, bei der Ranger Station. Links. Wir müssen jetzt links. Ah, müssen wir jetzt links. Da bei dem, was ist jetzt dieser Bog? Hallo! Bei dem Bog vorbei. Oh, ist das süß. Der gefällt mir. Ich geh mal da rauf. Okay. Gehst du noch? Auf, kleines Schweinchen. Ja, ich bin hinter dir. Okay. Kannst du nicht automatisch zurückschauen? Wahrscheinlich nicht. Glaub nicht. Wüsst nicht wie. Da ist ein Turm. Also da vorn. Wo? Ja, ich glaub, da hinten waren wir erst, oder? Das war doch der, wo wir waren. Ja, ja. Na, da hinten waren wir. Hä? Da hinten. Waren wir da hinten? Nicht da hinfahren? Na, da müssen wir hin. Ach so. Aha. Und Ausschau halten, ob irgendwo noch was umeinander liegt, weil irgendwie. Ah, Wildbeeren. Ja, haben ein paar gefangen. Gefangen? Nein, ich hab keinen gefangen. Oh, was? Da unten? Weil wir müssen doch irgendwie auch noch Gegenstände finden, oder nicht? Ja. Glühbirne und irgendwie sowas. Digi, wo bist du hin? Ah, ich bin da runtergerutscht. Hallo. Hallo. Ich geh auch da jetzt wieder zurück und auf gehen wir deinen Weg weiter. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und holprig. Ja. Jetzt gib mal Obacht. Da vorne ist ein Schädel. Ja, da waren wir doch grad. Hä? Wir haben ja von da hinten gekommen, du Vogel. Ich hätt mal von dort. Der läuft schon wieder. Da ist der Riesenbär. Und, was kann der? Probier's aus, den kannst du nicht umbringen. Nicht? Nein. Absolut gar nicht umbringen? Nein. Woher weißt du das? Ich bin ein bissel gespoilert worden. Wo hast du schon wieder gespoilert? Ich hab damals vor einem Jahr oder so was, 2 Jahren, PietSmiet geschaut und die waren auf der Insel und mit dem Bären, das hab ich mir gemerkt. Du hast da, wenn du mal hergehst, du musst aufpassen, dass ich Ja, komm schon. Du musst fünf Wildbeeren benutzen. Aha. Hammer. Manuel, der kommt. Genau. Jetzt kannst du anlassen, was du magst. Achso. Hallo! Jetzt schauen wir mal in seine Höhle. Da ist Schmutz! Schmutz! Wie lang bleibt er jetzt dort? Und wann kriegen wir auf den Sack? Das weiß ich nicht. Ein Bauplan. Oh, Machete! Aber hört sich nicht schlecht an. Bauplan für eine Machete. Oh Gott! Husten? Ich nehm. Ja? Kannst du ein wenig aufnehmen? Oh, leck mich am Arsch. Ich hab alles mitnehmen können. Guck einmal, was ich hab! Husch! Hey! Hammer en Schmutz? Ich glaab schon. Und Pilze und so. Hab ich a mitgenommen. Passt. Dann Abflug. Bevor er zurückkommt. Was kann man mit der Machete tun? Das weiß ich noch nicht. Bevor er zurückkommt. Vielleicht kann man den Bären töten. Soll man das? Okay, na. Ah! Oh Gott. Was? Hat er dich gehaut? Ja. Okay. Und ich hab mich schon umgedreht und auf einmal ist er Okay. Ah Gott. Ja, kurz ein bissel in die Hosen gepritscht. Hat man eh nicht gemerkt. Aber nur ein bissel. Da ist ein Bär! Ist das ein normaler? Ja. Den können wir schon anlegen. Oh, ja, klar. Ich hab ne Machete! Ah. Du hast schon wieder Bienen. Ja. Hab ich nicht gesagt, wir sollten mei Insekt-Netz mitnehmen? Husten? Ja. Was hast denn du an Essen dabei? Melonen? Dann nimm bitte. Ja. Ja, ich iss grad alle zusammen. Ich brauch Inventarplatz. Ja, dann so, nemm ich's wieder rauf. Ja, ich kann schon wieder nehmen. Dann nimm die zwei lieber. Dann hab ich eh noch einen freien Inventarplatz. Okay, passt. Ich hab noch zwei. Honig, wir brauchen Honig. Dann nimmst du die Honigbienenwaben alle mit, oder? Yep. Gut, und ich guck derweil hier runter, ob hier noch was ist. Aber es sieht nicht so aus. Oh Gott, hab ich mich grad geschreckt. War jetzt der festen Überzeugung, der tut nix. Ja, ja, nein. Auf einmal springt mir so. Auf alle Fälle möcht ich alle Bienen mitnehmen, das heißt, wir müssen unser Floß schon wieder irgendwie erweitern demnächst. Definitiv. Aber davor müssen wir echt einmal eine Farmfolge einlegen, dass wir mehr Material haben. Also zum Bessern war ja ein Keller. Ich möcht immer einen Kellerbau. Immer. Manuel, wir möchten unter Wasser einen Keller. Wir haben nicht bei, wie heißt das eine Wasserspiel? Satisfactory? Nein, keine Ahnung, was ist denn das? Wo bist du? Da herunter. Subnautica. Genau. Ich hab keine Ahnung, wo du bist. Da bin ich. Hallo. Ich bin nicht zu blöd, sag dir nicht. Wo bist denn du? Bist du nach unten gerannt? Ja. Da ist nix. Warte, ich geh jetzt auf den Hügel drauf. Geh zu die Bienen. Ja, da bin ich die ganze Zeit. Da, da, dreh dich um, dreh dich um, dreh dich um! Ochs am Berg, dreh dich um! Ja, ja, ja. Ah! Schwere Geburt. Da hupft etwas umeinander. So etwas Seltsames. Etwas Seltsames, ich sag das schon. Scharf genug, um die Vegetation zu zerkleinern. Das heißt, die Machete wird noch wichtig sein. Ja, wahrscheinlich kannst du dich durch die Büsche schlagen damit. Ja. Geh mal wieder umdrehen, da ist eine Sackgasse. Ist da Ernte? Da ist Ernte. Es war aber auch cool gespielt, wenn du jetzt so einfach so Häusl herpflastern kannst. Das war voll geil. Aber dann war's nicht Raft. Dann kommst du nie wieder zurück, oder wie? Ja. Okay. A never ending story. In dem Spiel verlierst man sich so schnell. Ja, wo bist denn du schon wieder? Keine Ahnung. Über die bei den Bienen herum. Ich bin überhalb den Bären. Okay, dann glaub ich, weiß ich, wo du bist. Bist du vermutlich hier oben? Ich bin hier oben. Doch? Oder? Na? Bist du ganz oben? Ja, da, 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 rechts, links, alles. Rechts, links, alles. Ja, da ist er. Ja, ist er da. Du musst da genauer folgen, das haut so nicht ab. Ja, das haut wirklich nicht ab. Ich lauf einfach aufs gerade Wohl drauf los. Und wenn wir mal ein schiefes Wohl haben, was haben wir dann? Das ist oft scheiße. Gehen wir jetzt rein Turm da um? Da gehen wir jetzt um, genau. Okay, nice. Wir haben übrigens noch zwei Inventarplätze. Wir nehmen seit 10 Minuten auf und haben noch zwei Inventarplätze frei, passt. Genau, und unser Inventar war fast leer. Goddamn. Ranger Relay Station 4 und 6, das heißt, da gehen wir da uff. Kommst du? Uff. Ja, ja, ja. Uff. Ich hab einen Hinweis gefunden. Es ist geschafft, wir sind durch. B. Warte mal, Nummer 2 is aa gleich kemma. Vater hat einen neuen Liebling. Wir können das nicht zulassen. NDL. Okay. Okay. Tschüss. Oh, guck einmal! Gott, ist das creepy. Schon, gell? Vater muss eine Entscheidung treffen. Ich weiß, dass ich es nicht sein werde. Ich habe genug getan. B. Nicht genug Boote für uns alle. Es tut mir leid. H. NDL? M? Nee. Die Schuldigen waren unruhig. Wir müssen bestraft werden, wenn wir uns ausruhen wollen. B. Ja, aber Glühbirne! Oh, das is schon a bissel creepy, da mit dem Bubbenkopf. Ja, schon. Hab Angst. Gehen wir weiter? Ja. Warte mal, das eignet sich gut für ein Thumbnail. So. Ich glaub, da steigen wir ab. Steigen wir? Ja. Shit. Shit, here we go again. Das wollt ich grad machen. Ja. Ja, dann müssen wir da obi, oder? Ja, irgendwie so. Da geht's weiter. Ranger Station 4 und 6. Ah, dann müssen wir da um. Up the ladder. Gut, dass die Insel nicht groß ist. Nein, nein, eh nicht. Ah, nein, nein, nein. Ich hätt mich fast auskennt. Da ist ein Bär! Oh. Einfach in den Arsch eischießen. Und dann wieder als Midwife am Bären hauen, hat man. Ja, da kriegst du noch Leder. Ja, passt. Haben wir schon mehr Leder gekriegt? Wir haben jetzt schon, ja, daheim haben wir einen Stack und da haben wir jetzt auch noch mal ein bisschen was. Also acht einer. Oh, Spear Stash? Oh, Sägeblatt. Nimm mit. Was steht da? Spear Stash. Stash. Stash, keine Ahnung. Kenn ich nicht. Stash, keine Ahnung. Ja, wieder fortgeschritten. Manni! Ah, da ist er. Ich lauf nur weiter. Fortgeschrittenes Englisch. Ja, ja. Was schon. Fortgeschrittenes Denglisch. Denglisch. Aber haben wir jetzt nicht die Sachen, die da haben wir bei der Station? Ja, Biberbugs gehört. Da ist gerade irgendwas vorbeigelaufen. Da, da ist ein Hühnchen! Oh, bist du süß! Ah, das wird auch noch gefangen. Ein vier oder sechs? Nehmen wir sechs. Okay. Sechs ist immer gut. Na, schau mal, schau mal, wie das umeinander. Es gibt sowieso eine Animal-Extra-Folge, wo wir alle Viecher einfangen. Bin mir sicher, die machen wir. Irgendwann, ja. Da gibt's schon wieder Honig. Kannst du noch Honig aufnehmen? Ja, freilich. Sehr klar. Ich hab nämlich noch zwei Inventarplätze und dann ist Ende im Gelände. Ja, so viel hab ich nicht einmal noch. Haben wir noch irgendwo einen Henny? Das wird halt nix. Können wir mir irgendwie schon Rucksäcke bauen oder so? Langsam war's an der Zeit. Bin mir grad gar nicht sicher. Na, mal gucken zwischen die Folgen. Was ist da? Nix. Gut. Alles dem Manu nach. Jetzt wird's natürlich wieder finster. Ja klar, da wird es natürlich alles leichter. Ja. Ui, das sind Wildbeeren. Da ist eine Couch. Ich wollt grad sagen, da ist eine Couch. Ja, jetzt machen wir's uns erst einmal gemütlich. I, Rose, is always, sometimes, mostly right. I'll accept when Diana says otherwise. Lydia hikes the sentence, the rules unless. Ja, ja, genau. Ich sag ja auch. Meine Rede. Genau. Können wir rauf? Nein. Nein. Warum muss denn schon wieder dunkel werden? Ich hätt eine Glühbirne, kann man die zum Leuchten bringen? Ja, die schraub ich jetzt an das hier rein und dann leucht's. Lul. Okay. Relay Station 6. Also gehn mer net in die Richtung, sondern suchen mer. Nein, erscht mal. Hilfe! Brudi! Geh mal weg da! Bist doch net ganz sauber. Bumm! I take it with me. Jo, mach das. Wo bist du? Bist du eh grad weitergelaufen? Bin einfach nur da weitergegangen, ja. Okay. Okay, da is nix mehr. Gibt's da noch was? Nein. Da is noch so ein Steinkreis, der wo verdächtig ausschaut. Nein, eigentlich net. Ein Steinkreis? Ja. Das is natürlich immer verdächtig. Also ich sag einmal so, ich möcht die Folge zumindest noch die eine Relay Station finden. Das war so. Also sonst haben wir wirklich wieder nix geschafft in der Folge. Außer Macheten gefunden. Ja. Husten? Und Puppen zlegt. Husten? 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 Ich komm schon. Husten? Guck einmal. Da is ein Loh. Heia! Huia, huia, hui! Oh, bist du brutal. Hast du Stirnlampe? Nein. Das is ein Pilz. Ich kann nicht. Wow, ernsthaft? Wow. Wegen einem Scheißpilz. Ja, anscheinend. Und wie kommen wir jetzt drauf? Was? Ja, geh mal erscht einmal ein wenig da um. Ja. Hat's da irgendwas geheißen für Release Station oder so? Ja, in die Richtung. Da siehst du's eh schon. Ah, da is der Funkturm. Hi. Ja, und wie kommen wir rum? Manni? Genau. Wo bist du hin? Wo bist du hin? Ich such die Ding da drin nochmal. Oh. Vielleicht haben wir irgendwas übersehen. Oh mei, haben wir blöd. Genau, mehr einer. Was denn? Ah, wart, komm schon. Also nicht nur Pilze? Na, nicht nur Pilze. Okay. Nicht nur Pilze. Die Leute, die wo das wahrscheinlich kennen, die haben sich jetzt alle auf den Kopf gehauen. Zu Recht. God dang it. Wenn jetzt einmal mein Bogen kaputt geht, hätt ich nochmal einen Inventarplatz frei. Ach, da geht's auch nochmal um. Wart, ja, lass mich das mitnehmen. Ich hab noch. Erhöht das. Ich helf dir da nur. Kannst eh nicht aufnehmen, oder? Hui. Hau du. Jawohl. Hui. Ja. Relay Station. Nice. Ziel erledigt. Wirf deinen dreckigen Arsch da hoch und dann. Ey, wirf di gleich auf, du. Ja, aber bitte. Aber große Krabbe Pizza ist die Pizza super knusperig. So war das. Jetzt fall ich auf di gleich wieder rein. Das ist wirklich gut. Ja, ja. Highlight. Aber nicht ganz. Wart bitte auf mich. Ah, da ist mehr Zeug, das ist mehr schon da. Oh. Ah, Schraubenschlüssel! Ein Hinweis. Ein Kraftstofftank! Oh. Husten, du kriegst Pilze. Ja. Da haben Pilze auf dem Tisch. Schalt jetzt erst einmal den Strom wieder ein. Deswegen seh ich auch nicht mehr. Ja, mitnehmen. Ja, aber jetzt sind zwei von drei aktiviert. Ja, das stimmt. Haben wir da noch irgendwie etwas? Manuel, du kannst noch weiterschauen, ich schau mir die Notizen noch geschwind an. Genau, liest die nicht. Programm ist okay. Notizen. Was? Erster Eintrag. Ich habe dir das Hilfsboot gelassen. Es tut mir leid, Bruno. Sie sind alle alleine da draußen. Alberte. Zweiter Eintrag. Alberte, ich habe es geschafft, heute jemanden zu kontaktieren. Muss die Marine gewesen sein, aber sie klangen ausländisch. Haben wir das nicht schon mal gehört? Ich fragte sie nach dir, aber es sah nicht so aus, als würde sie es empfangen, da Nummer 6 unter Wasser ging. Ich habe ihnen eine Nachricht hinterlassen, nur für den Fall. Es kann nicht so schlimm sein. Ich bin Bruno, ich melde mich ab. Dritter Eintrag. Alberte, ich habe deinen Schraubschlüssel gefunden, draußen bei der Lichtung. Hast du ihn dort gelassen? Ist das eine Art Spiel? Ich weiß, es war hart für dich, hier festsitzen zu müssen, aber ich denke, du bist grausam. Bitte, wenn du hier bist, ich will nur reden. Was war da an? Vater hatte sich vor langer Zeit entschieden. Er hat sich hinter den anderen her und ich geleite ihn. Ha. Was ist denn los? Ich hab da so ein klitzekleines Problemchen. Wo bist du? Ich wirf da grad da Kisten obi. Ja. Hab mitgenommen. Da liegt noch eine. Ja, hab ich mitgenommen. Gut. Na gut, dann hammer's für heit schon wieder. Da hinten haben wir übrigens beim letzten Mal gewesen. Ja, da hinten. Jetzt müssen wir dann da irgendwo, keine Ahnung, um mich. Aber das sehen wir in der nächsten Folge. Ja. Ja, genau, geh einfach noch ins Bett. Donnerstagvormittag, ja. Manuel schlaft herum. Ja, schon. Alles klar, wunderbar, Kinder. Ja, gut. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Oh, und ich mich erst. Und ja, ich glaub, wir haben noch zwei Folgen da auf der Insel. Minimum. Genau. Und wie gesagt, am Montag geht's dann wieder weiter mit einer weiteren Folge auf Balboa Island. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Und arrivederci und ciao.